drin, also in meinem Freundebuch. Hast du die nicht in deinem Freundebuch? Nö. Ja, dann kannst du machen. Das ist das Lagerfeuer live bei mir und Patrick. Ja. Ja. Feuerholz drauflegen hier. Das ist so saugeil, ey, ich schwör's euch. Voll warm. Da werdet ihr bestimmt richtig neidisch werden. So mitten im Wald, nur aus Holz. Nimmst du mal die Kamera? Klar, was geht? Hier ein bisschen Feuerholz haben. Jo, Feuerholz sammeln für das Feuer. Ganz geschickt gemacht. Mit Aldi Streichhölzern. Yeah. Voll die krasse Kacke. Fabi Feuerholz sammeln, ich am besten auch. Wir machen Du, irgendwelche Angeber von früher. Ja, wir machen hier so ein Lagerfeuer, weil es gerade weil besonders hier gibt es total trockene Hölzer. Liegt zwar total nah an der Straße, an der Zivilisation und sowas, aber egal. Was soll das jetzt werden? Abgabe. Ja, genau. Und da hängen wir deine Mutter auf, meinen Jet. Lass lieber. Das packen. Voll verkohlt. Ja, dann können wir das später noch löschen. Guck mal. Bisschen weiter reinlegen. So, hier so Feuerholz. Brechen dann von den Bäumen ab, weil das relativ trocken ist. Dann volle Pulle, Relativ trocken, ja. volle Pulle reinlegen, ey. Da brennt das richtig geil. Hier, film du doch mal. Siehst das Lagerfeuer, oh ja. Sieht ungefähr so aus. Der hat nichts zu tun. Hab ich was gehört? Lass aufhören, ich hab nur einen Balken. Okay. Hier. Das war Dokumentation von dem Lagerfeuer, das wir am Samstag mit 2 Freunden machen. Das ist Create by Patrick und Fabi.